Wenn es nun Winter wäre, If it were winter now, Wenn es nun Winter wäre, dann würden Eiszapfen am Dach des Häuschens hängen, An icicles would hang on the roof of a house, Wenn icicles would hang on the roof of a house, dann würden Eiszapfen am Dach des Häuschens hängen, Schnee würde auf dem Giebel liegen, Snow would be lying on the Gable, Schnee würde auf dem Giebel liegen, Zugefroren wäre der kleine Teich, Icebound would be the small pond, Zugefroren wäre der kleine Teich, Knattern würde das Holz der Hütte im Wind, Rattling would the wood of a hut in the wind, Knattern würde das Holz der Hütte im Wind, Sporen würden die Füße der Hühner hinterlassen, Feet of the chickens would leave traces behind, Feet of the chickens would leave traces behind, Sporen würden die Füße der Hühner hinterlassen, Dunkel würde das Holz der Bäume dastehen, Dunkel würde das Holz der Bäume dastehen, Rauch käme aus dem Schornstein, Rauch käme aus dem Schornstein, Jemand könnte aus dem Fenster des Hauses schauen, Würde Schneeflocken fallen sehen, Würde Schneeflocken fallen sehen, Aber es ist ja Sommer, But it is summer, but it is summer, aber es ist ja Sommer.